Tja, dann geht's gleich nochmal ins Derby. Und diesmal, glaub ich, spielen sie in Rot, oder? Normal schon, ja. Dafür schaut unser Mittelfeld bescheiden aus. Das heißt, wir müssen etwas umbauen. Der nimmt die Kapitänsbinden. Henderson is aa net fit. Den etwas weiter vora. Der auße. Cabaye geht auße. Dann nemmen mer den noch mit. Und Sörens nemmen mer mit. Torwart lossen mer daheim. Brauchen mer eigentlich eh net unbedingt. Dafür nemmen mer mal Fischer mit. So, im Stadium of Light. Im Derby gegen Sunderland. Ja, im Pokal haben mer's ja ausgeprügelt. Mit 4:1, mein ich. Oder? Ich weiß gar nicht mehr. Oder war's 4:0? Auf jeden Fall haben mer gewonnen. Ja, in der Liga kämpfen die um den Klassenerhalt. 16. sind's. Und brauchen ebenfalls dringend Punkte. Wir genauso, denn wir wollen Meister werden. Zumindest hätten mer die Chancen dazu. Cattermole. Wickham. Und Ronaldo. Werd Abseits gewen. Werd da Abseits gewen, auf jeden Fall. Was war das? Freistoß? Ach so, der hat gefoult. Den machen mer direkt, 21 Meter. Ja, net ganz. Net ganz. Und das war gut gespielt. Oscar lässt den Abwehrspieler stehen und ja, Freiball. Und somit führen mer verdient. Da haben mer noch hinten rundum gespielt. Den lässt er aussteigen. Und zack, drin is er. War auf jeden Fall sehenswert. Schaut gleich mal besser aus nach 15 Minuten. Fletcher. Zum Einwurf geklärt. Meiler. Und das war Foul von Farfan. Gibt natürlich die Gelbe. Ja, McLean probiert's da. Aber war etwas ungenau. Also mittlerweile können wir uns etwas Zeit lassen. Wir führen. Die anderen müssen ja einfach kommen. Und der war super gespielt. Leider is er nicht eingegangen. McLean is durch. Aber die Flanke war ungenau. Fletcher. So, jetzt hat der Spaß da Ende. Wir stürmen jetzt. Demba Ba. Und wieder Sunderland. Wickham. Larsson. Meiler. Der wär noch immer wart. Dann war das richtig geil geworden. Bardsley verliert, ne? Ja, da is ja durcheinander bei uns. Rettungsversuch in den letzten Minuten. Oscar, der Torschütze. Ja, man kann's einmal probieren. Warum auch nicht? Ronaldo, 1 Minute Nachspielzeit. Dodo. Das war fast das 2:0 gewesen. Hat schon passt eigentlich, wie er geschossen hat. Nur der Torwart war ein Tick besser. Aber wir kriegen nur Ecke. Die geht vorbei und jetzt, glaub ich, müsste Halbzeit sein. So is es. Ja, Newcastle führt zur Halbzeit 1:0. Wollen wir eigentlich wechseln? Ich weiß noch nicht. Oder lassen wir's noch dabei im Moment? Im Moment lassen wir's noch dabei. Aber ich glaub, der Erste, der runnergeht, wird wahrscheinlich Farfan sein. Wickham. Sebastian Larsson. Und Ben Arfa. Jetzt hat er Konter für uns. Aber der war zu langsam. Ein Glück, dass die ziemlich ungenau spielen. Jetzt aber, ko Abseits, Ronaldo. Kann sich aber nicht ganz durchsetzen. Ja, jetzt aber Frustfoul von Larsson. Gibt die Gelbe für den Schweden. Glaub, Oscar hat's erwischt. Schon, gell? So, Freistoß. Den machen wir flach. Den machen wir nicht direkt. War nicht schlecht. War nicht ganz so schlecht, wie er ausgeschaut hat. Etwas platzierter, dann war er drin gewesen. Und Javi Garcia. Nochmal Farfan. Ich glaube, mit dem dun mer jetzt oba. Und dafür bringen wir Alex Teixeira. Das ist natürlich der Vorteil, weil wir viel mehr Spieler zur Auswahl haben. Das können wir viel besser variieren als davor. Waren wir zuletzt etwas, ja, eingeschränkt. Demba Ba kann sich da durchsetzen? Nicht. Nicht ganz. Ans Alu. Wird die Entscheidung gewinnen. Also Sunderland kämpft auf jeden Fall. Die wollen unbedingt den Ausgleich. Verständlich. Ich glaub, ich wechsle vielleicht nochmal. Der ist nämlich auch nicht mehr so fit. So, also zwei neue Herrschaften für uns. Wieder nicht. Also der Torwart kämpft um alles. Oscar. Nochmal Ecke. Und der geht drüber. Wie schaut's aus? Wollen wir nochmal wechseln? Einmal können wir noch. Haben wir vielleicht Destro einer? Wir setzen auf Angriff. Wir wollen die, ja, Entscheidung. Schär. Destro. Aber wir müssen natürlich aa hinten aufpassen. Aa Fehler und dann fallt der Ausgleich. Und das war womöglich der Fehler. Gelb gleich noch für Garcia. Und jetzt gibt's Freistoß. Und der is nicht drinnen. Ich hab schon das Schlimmste befürchtet. Auf jeden Fall war's Alu, auf jeden Fall. Nächste Chance. Teixeira erwischt ihn net. Wieder Fletcher. Ja, ich sag einmal taktisches Foul dazu, ne? Bringt uns ein bissel Zeit. Und wir haben noch 3 Minuten plus Nachspielzeit. Die müssen wir noch überstehen. Ui, der reißt bloß zusammen. Jetzt wird's noch zur Abwehrschlacht. Oscar. Und Schär. Es gibt 3 Minuten Nachspielzeit. Ja, das war nochmal die Chance für Destro. Gut, das war's. Hart erarbeitet. Letztendlich haben wir noch etwas Glück gehabt, aber wir haben gewonnen, 1:0. Und das zählt. Und drei Punkte sind uns sicher. Denn Chelsea spielt schon wieder unentschieden. Das heißt, wir sind wieder um zwei Punkte näher gekommen. Das ist super. Das ist ganz gut. Cabaye möchte mit Ihnen reden. Was möchte er denn? Ach so, er ist begeistert. Das ist gut.